I never told Hallo Papa, ich bin's. Hallo Opa. Ich wollte nur kurz anrufen und dir Bescheid geben. Wir werden's Weihnachten dieses Jahr wieder nicht schaffen. Wir versuchen es nächstes Jahr und dann klappt es ganz bestimmt. Fröhliche Weihnachten, Papa. Bis bald. Fröhlich dir Weihnachten, Opa. Alle, die du sch秒, sind wir, als ich hab. die mehr gemacht habe, die ich wusste, was du viel, was du erzählst. Wenn Leben in Liebe ist etwas, ist es so, wie es sich selbst er ist. Ich weiß nicht die Worte ohne deinem Familie, du hast immer auf meine Bekord. Und ichtiere dich nicht. Die Familie habe nur die Worte, die ich wusste, Wie hätte ich euch denn sonst alle zusammenbringen sollen? Papa. Papa.